und wollte einmal fragen, ob das für Sie einmal interessant ist. Nee, da besteht kein Interesse, weil ich in den letzten 3 Jahren keine Steuern bezahlt habe. Ah, okay. Ja, dann weiß ich Bescheid. Schönes Wochenende, ciao. Ihnen auch, tschüss. So kann man die Gespräche dann teilweise ja auch schön wegnutzen. War das ein Kaltakquise-Gespräch jetzt gerade? Von ihm ja. Ja. Und ich hatte darauf keine Lust. Natürlich habe ich schon mal Steuern bezahlt. Bekommst du öfter so Anrufe? 3, 4 Stück Am Tag. am Tag. Wobei ich auch sagen muss, die meisten Anrufe gehen ja dann erst an meine Leute. Und da sage ich ja auch immer, ne, ihr seid hier die Firewalls, bevor dann die Anrufe ja auch an mich dann weitergeleitet werden. Ich finde es eigentlich ganz cool, weil ich habe das früher ja selbst jahrelang halt gemacht. Ja. Der war jetzt auch gar nicht mal so schlecht.